السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. जैसा कि Wie die Mitglieder der Jamaat wissen, war ich in den letzten Tagen in Japan, um die erste Moschee dort zu eröffnen. Wenn man sich die oberflächlichen Zustände anschaut, dann schien dies sehr schwierig, dass dort eine Moschee gebaut werden konnte. Ein Anwalt, der ein Japaner ist, traf mich und sagte, dass er uns beglückwünscht zu der Eröffnung der Moschee. Aber er sagte, ich bin verwundert, wenn ich darüber nachdenke, dass sie hier an diesem Ort die Erlaubnis bekommen haben, eine Moschee zu bauen. Er sagte, dass ich zwar dabei war, für sie diesen Fall sie zu unterstützen und diesen Fall zu bearbeiten, aber ich hatte überhaupt keine Hoffnung und ich hatte den Organisatoren gesagt, dass sie das lieber lassen sollen. Aber das Vertrauen der Mitglieder der Jamaat war eigenartig und sie sagten, du sollst weiter versuchen, wir werden inshallah diesen Platz bekommen und diese Moschee auch bauen. Er sagte, heute ist diese Moschee für mich wie ein Wunder und ein Zeichen. Es ist eine besondere Segnung Gottes und er zeigt zu jeder Situation seine Segnungen für die Jamaat und lässt unseren Glauben stärker werden. Allah hat für jede Aufgabe eine Zeit bestimmt. Und wenn diese Zeit kommt, dann sehen wir, dass durch die Segnungen Gottes diese Aufgabe erfüllt wird. Wenn Allah es gewünscht hat, dass diese Moschee gebaut wird, dann konnten keine Hindernisse uns daran hindern und Allah gab uns die Möglichkeit, diese Moschee zu bauen und die Botschaft des Islams in diesem Land zu verbreiten. Das ist das erste Zentrum dafür. Es besteht kein Zweifel darin, dass nur eine Moschee oder eine Zentrale nicht den Sinn und die Aufgabe erfüllen kann, im ganzen Land die Botschaft zu verteilen und zu verbreiten. Aber es ist
unmissverständlich klar und deutlich, dass dadurch in Japan der Grundstein dafür gelegt wurde, die wahre Botschaft des Islams in Japan zu verbreiten. Ich werde auch einige Eindrücke von einigen Menschen präsentieren, die uns zeigen, dass die Japaner durch die Ahmadiyya Muslim Jamaat den wahren Islam und die wahre Lehre des Islam, wie sie diese verstanden haben, wie sie diese aufgenommen haben. Und das musste auch geschehen, denn der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, durch seinen Diener war es vorherbestimmt, dass dies passiert. Der verheißene Messias al-Islam hat wie im Rest der Welt die wahre Botschaft des Islams, er wollte die wahre Botschaft des Islams überall auf der Welt verbreiten und hat dafür war darum sehr besorgt, und auch über Japan hatte er gesagt, dass es für die Japaner ein Buch geben sollte, und ein guter japanischer Übersetzer soll mit 1000 Rupien dies übersetzen, und 10.000 Exemplare sollen in Japan verteilt werden. Und der verheißene Messias sagte, dass die Menschen mit einer guten, aufrichtigen Natur die Ahmadiyyat annehmen werden in Japan. Alhamdulillah, heute haben wir neben dem Heiligen Koran tausende Literaturstücke, Bücher und so weiter für die Japaner, und das wird vorbereitet. Und neben dieser Moschee, mit dieser Moschee hat Allah auch diesen Wunsch des verheißenen Messias erfüllt und neue Tore dafür geöffnet, um diesen Wunsch zu erfüllen, dass Millionen Menschen die wahre Botschaft des Islams hören werden. Ich werde auch einige Eindrücke der Menschen präsentieren, wie die Menschen über den Islam ihre Meinungen geändert haben und sie gesagt haben, ganz offen gesagt haben, dass die Eröffnung dieser Moschee und ihre Teilnahme daran ihnen dazu die Möglichkeit gegeben hat, die wahre Lehre des Islams zu verstehen und die Missverständnisse über den Islam auszuräumen. Der verheißene Messias hatte gesagt, dass wenn ihr den Islam irgendwo bekannt machen wollt, dann baut dort eine Moschee und die Menschen werden sich darum sorgen. Und das sehen wir großartig auf der ganzen Welt, wie das passiert, auch in Japan. Und wenn der Mensch sieht, wie die Menschen ihre Meinungen ändern aufgrund der Teilnahme an der Veranstaltung der Moschee, dann wundert man sich. Am Freitag, auch während des Freitagsgebets, waren japanische Gäste in der Moschee anwesend. Erst gab es draußen die Zeremonie, und dann sind diese Menschen auch reingegangen in die Moschee und haben sich die Freitagsansprache angehört und haben auch zugesehen, wie wir gebetet haben. Ungefähr 49, 50 japanische Gäste waren dort in der Moschee anwesend, unter denen auch Shintoismus-Anhänger, Christen und so weiter, ebenso Parlamentsmitglieder, Professoren und andere Menschen waren anwesend. Diese Teilnehmer haben ihre Eindrücke geschildert. Ein Mann, Osamu Sahib, der die PR-Abteilung von der Kirche, Jesus Christus Kirche, dort leitet. Er sagt, diese Moschee wird eine Brücke zwischen den Japanern und den Muslimen bauen.
Ein weiterer Priester, der Taijon Sato heißt, er sagt, dass als Buddhist bin ich in die Moschee eingetreten und habe dies sehr genossen. Ich dachte, dass Nicht-Muslime und Buddhisten die Moschee nicht betreten dürfen, aber nicht nur dies, dass wir dort herzlich willkommen geheißen wurden, sondern durften an dem Gebet teilnehmen und an der Freitagsansprache teilnehmen. Und ich bin sehr glücklich, dass ich über den Islam vieles gelernt habe. Dann ein Mitglied des Stadtparlaments sagt, wir haben in unserem Ort diese Moschee willkommen geheißen und wir hoffen, dass gemäß der Vorstellung der Jamaat Ahmadiyya diese Moschee wird ein Zentrum für solche Menschen sein, die der Menschheit dienen möchten. Dann ein Parlamentsmitglied von einer Stadt Shimomaki, der 1000 Kilometer zurückgelegt hatte, um an der Eröffnungszeremonie der Moschee teilzunehmen. Er sagt, als ich diese schöne Moschee sah, habe ich alle meine Reiseschwierigkeiten vergessen. Und er sagte, dass die Jamaat Ahmadiyya Japan während des Erdbebens den Menschen geholfen hat und einen guten Ruf hier hat. Und ich hoffe, dass diese Moschee auch weiter zu dem guten Ruf beitragen wird. Ein Universitätsprofessor, Herr Nasaki Hiroko, er sagt, dass in Japan der Bau der Ahmadiyya-Moschee sehr notwendig war, um die wahre und das schöne Gesicht des Islams zu zeigen, spielt die Jamaat Ahmadiyya eine große Rolle. Und wir hoffen, dass durch diese Moschee die Vorstellung und die Bekanntschaft der Jamaat wachsen wird und in der Welt sich Frieden etablieren wird. Dort gibt es eine kleine Jamaat in Japan. Ungefähr so viele Leute waren auch von den ausländischen Ländern da, Indonesien, Australien, Malaysia, Kanada, Japan, Deutschland, Schweiz, Großbritannien, UAE, Kongo, Kinshasa, Kanada. Viele Gäste waren aus diesen Ländern da und durch die Segnungen Allahs hat die Jamaat auch die Möglichkeit gehabt, diese Gäste zu betreuen. Am Samstagabend gab es eine Rezeption, einen Empfang für die Eröffnung der Moschee im Hof der Moschee und 109 japanische Gäste waren anwesend und 8 weitere ausländische Ahmadis. Der Präsident der International Association AM City, dann 2 Landesparlamentsmitglieder, 3 Stadtparlamentsmitglieder, verschiedene andere Professoren, Tempel, Organisatoren, Ärzte, Lehrer, Anwälte waren anwesend. Ein buddhistischer Priester, Mönch, der dort anwesend war, sagt, dass der Imam der Jamaat Ahmadiyya zu einer sehr guten Zeit gekommen ist, denn wir sind nach den Paris-Attacken in einer großen Verzweiflung und so einfach und schön, wie er gesprochen hat und den Islam definiert und präsentiert hat, dadurch hat sich diese Verzweiflung über den Islam in unseren Herzen ist gewichen. Und die Ankunft des Imam Jamaat Ahmadiyya und der Bau der Moschee haben unsere Sorgen auf einmal weggeblasen. Ein Anwalt, Herr Hiroshi, der dort anwesend war, hat auch rechtlichen Beistand geleistet gehabt und er sagt, das ist der schönste Tag meines Lebens. Das ist der Anwalt, über den ich berichtet hatte. Und er sagt, dass alles, was der Imam Jamaat Ahmadiyya gesagt hat, stimmt und wahrhaft ist. Er hat über Frieden und Gerechtigkeit und die Verbreitung von Gerechtigkeit und Sanftmut gesprochen, was sehr gut ist und was wir brauchen.
Ein Student einer Universität sagt, dass seine Teilnahme, dass er einer buddhistischen Familie angehört und sein Haus auch ein Tempel ist und er großes Interesse am Islam hat, aber noch nie die Gelegenheit hatte, mit einem Muslim zu sprechen. Er hat nur Bücher gelesen, aber heute hat er durch seine Teilnahme an dieser Eröffnungszeremonie der Moschee und anhand der Rede des Kalifen der Zeit die wahre Lehre des Islams kennengelernt und ein neues Kapitel hat sich für ihn geöffnet. Eine Frau sagt, dass diese großartige Zeremonie, dass sie dankbar ist, dass sie daran teilnehmen durfte. In dieser Stadt eine solche schöne, großartige Moschee zu bauen, ist für uns ein Grund großer Freude. Sie sagt, sie ist Studentin an der Universität und forscht über verschiedene Religionen. Und nachdem sie daran teilgenommen hat, sagt sie, dass wir sehr wenig über den Islam wissen und deswegen Missverständnisse über den Islam haben. Und die Rede des Imams der Jamaat Ahmadiyya ist eine Notwendigkeit der Zeit und ich habe anhand dieser Rede sehr vieles über den Islam gelernt. Wir japanische Menschen wissen nicht viel über den Islam Bescheid, sondern im Gegenteil haben Angst vor dem Islam, aber heute ist durch diese Rede klar geworden für uns, dass der Islam eine ganz andere Religion ist. Und sie sagt, anhand der Teilnahme dieser Zeremonie ist uns auch klar geworden, dass es nicht ausreicht, Bücher zu lesen über den Islam, sondern solche Zeremonien sind wichtig. Sie sagt, dass ich denke, dass solche Möglichkeiten sich ergeben werden, dass wir die Ahmadis treffen werden und wir haben auch den Imam der Jamaat Ahmadiyya getroffen und nachdem ich ihn getroffen habe, habe ich großartige Liebe in ihm gespürt. Ein japanischer Freund, Herr Koya Sakurai, dass die Teilnahme und die Dinge, die ich gehört habe von dem Imam der Jamaat Ahmadiyya, war eine großartige Möglichkeit und ich bin dankbar dafür, dass ich daran teilnehmen durfte. Der Kalif der Zeit hat über Frieden gesprochen und die Welt vor den Gefahren gewarnt. Der Kalif der Jamaat Ahmadiyya hat unsere Ängste auch weggenommen über die Muslime, dass sie die Welt beherrschen wollen. Und ich werde sagen, dass wir mit diesen Muslimen für Frieden arbeiten sollten. Und es ist unsere Pflicht, dass wir über den Islam lernen und diesen verstehen. Genauso sagt ein japanischer Lehrer, dass die Ahmadis uns immer geholfen haben. Und ich wusste dies vorher nicht. Und viele Redner sagten, dass während des Tsunamis und während des Erdbebens die Ahmadis geholfen haben. Und er sagt, ich wusste dies vorher nicht. Ich bin ein Lehrer an einer Schule in der Nähe und jetzt, sagt er, werde ich meinen Schülern auch sagen können, dass diese Menschen nicht gefährlich sind. Denn der Imam der Jamaat Ahmadiyya und die verschiedenen Menschen, die ich getroffen habe, aus verschiedenen Ländern, haben mir gezeigt, was die Wahrheit ist. Ich habe diese Möglichkeit bekommen. Und er sagt, der Kalif der Jamaat Ahmadiyya hat auf eine sehr einfache Art und Weise den Islam beigebracht und wir haben dies alles verstanden, was er gesagt hat. Dann ein Freund, der daran teilnahm, sagt, dass in dieser Zeremonie und nach der Rede des Imams der Jamaat Ahmadiyya habe ich gelernt, dass wir viel über den Islam lernen müssen. Japan ist eine Insel und die Leute sind ein bisschen abgeschottet und wollen über den Islam nichts wissen.
und sehen auch den Terrorismus. Und ich hoffe, dass ihre Vorstellung durch diese Eröffnung der Moschee und durch die Rede des Kalifen der Zeit sich ändern wird über den Islam. Ein weiterer japanischer Freund sagt, ich wohne in der Nähe von der Moschee und die Teilnahme an der Eröffnung und die Kenntnis über den Islam hat mich sehr erfreut. Ich möchte mehr über den Islam erfahren und diese Moschee auch weiter aufsuchen dafür. Ein weiterer japanischer Freund sagt, ich habe nie früher an einer solchen Veranstaltung teilgenommen. Heute durch diese Teilnahme und Rede des Kalifen habe ich zum ersten Mal erfahren, was der Sinn und Zweck einer Moschee ist. Ein japanischer Arzt, er ist orthopädischer Chirurg, er traf mich und sagt, er ist seit 3 Jahren auch mit Humanity First aktiv und arbeitet freiwillig, obwohl er kein Ahmadi ist, dient er dort, stellt sich freiwillig zur Verfügung. Und er sagt, der Islam, den der Imam der Jamaat Ahmadiyya gezeigt hat, daran zu glauben, braucht ein Shintoist oder ein Buddhist oder ein anderer Mensch sich keine Sorgen zu machen. Und er muss sich davor nicht fürchten. Und dann ein weiterer japanischer Freund sagt, Islam bedeutet Frieden und Mitgefühl und die Worte des Imams der Jamaat Ahmadiyya haben mein Herz getroffen. Ein Schüler, der in einem Austauschprogramm dort anwesend war, in Japan aus Brasilien, er sagt, dass dies eine sehr interessante Veranstaltung war. Ich habe in Brasilien niemals eine solche Veranstaltung der Muslime besucht. Heute habe ich die Worte des Khalifatul Masih gehört und vieles über den Islam gelernt. Der Kalif und seine Rede hat mich sehr emotional gemacht. Es besteht kein Zweifel darin, dass seine Worte die Herzen verändern. Dann sagt er, der Imam der Jamaat Ahmadiyya hat gesagt, dass die Terroristen gegen den Islam arbeiten, aber die wahre Lehren des Islams sehr schön sind. Und wir lernen auch, dass die Medien etwas sagen über den Islam, was nicht der Wahrheit entspricht. Eine japanische Frau Huzuki, sagt, ich glaube, dass der heutige Tag mein Leben verändern wird. Der Imam der Jamaat Ahmadiyya hat meine Ansicht über Muslime und den Islam völlig verändert. Und sie sagt über meine Rede, dass der Kalif gesagt hat, dass dies die Zeit ist, in der man nicht mit dem Schwert kämpfen muss, sondern mit Liebe. Und sie sagt, dass ich tief beeindruckt bin von den Worten des Kalifen der Jamaat Ahmadiyya und ich werde alle dazu einladen, diese Moschee sich anzuschauen und vom Islam zu lernen. Eine Frau Hayashi sagt, dass auch vorher eine Zeremonie der Jamaat in Japan stattfand. Ich nahm daran teil, aber damals hatte ich noch einige Fragen, die offen geblieben waren. Aber heute hat der Kalif der Jamaat in seiner Rede alle meine Fragen beantwortet. Und jetzt habe ich überhaupt keine Angst mehr vor dem Islam in meinem Herzen. Und ich habe auch gelernt, dass der Islam keine Gefahr für die Welt ist, sondern er kann uns alle vereinigen. Eine Lehrerin einer Schule, japanische Frau, sagt, bevor ich die Rede des Kalifen der Zeit hörte, habe ich ihn auch im Büro treffen können. Sie war mit 16 Studenten da und mit 4, 5 Lehrern. Die sagt,
während der Audienz mit Khalifatul Masih und während seiner Rede hat der Kalif der Zeit alle meine Fragen beantwortet. Und ich glaube fest daran, dass der Islam eine Religion des Friedens ist. Ich habe einige meiner Schüler mitgebracht und diese Schüler hatten Angst vor dem Islam gehabt, aber die Rede des Imams der Jamaat Ahmadiyya und ihr Gespräch hat sie völlig verändert. Und die sind sehr verwundert und haben sich sehr sicher bei ihnen in der Moschee gefühlt. Zuvor hatten sie Angst gehabt. Und sie sagt, ich möchte, dass weitere Japaner dies sehen. Ein japanischer Schüler, der mit ihr war, sagt, dass diese Rede eine Botschaft des Friedens war. Und durch diese Moschee, sagt er, werden die Lücken, die zwischen Muslimen und anderen Menschen herrschen, geschlossen werden. Und in Japan wird sich der Islam verbreiten. Durch die Segnung Gottes haben auch die Medien diese Eröffnungszeremonie der Moschee gezeigt und dadurch ein breites Publikum hat über den Islam erfahren. 4 Interviews haben die Medien geführt von mir für die Moschee und dann in Tokio. Chukyu TV, welches in Zentraljapan ein sehr berühmter Fernsehsender ist und über 10 Millionen Zuschauer hat. Und dort gab es auch eine Nachricht über das Freitagsgebet, und Sana News Agency hat auch ein Interview geführt und ebenso eine Zeitung, die mich interviewte, und mit einem christlichen Priester. Das ist die einzige religiöse Zeitung, Wochenzeitung in Japan, und hat über 300.000 Leser. Auch online wird dies veröffentlicht. Auch das Interview wurde veröffentlicht. Genauso in Tokio gab es ein Interview mit einem Journalisten. Er wollte dies auch in der Zeitung veröffentlichen. Über 80.000 Leser hat diese Zeitung. Während der Eröffnung der Moschee gab es verschiedene Medienvertreter. Tokyo TV, was ich eben auch erwähnt habe, sagt, dass die größte Moschee heute eröffnet wurde in Japan, und es gab einen 6-7-minütigen Videoclip und mit über 10 Millionen Zuschauern. Und er sagt, dass aus London der Imam der Jamaat Ahmadiyya anwesend war, und er hat erklärt, dass die terroristischen Organisationen nichts mit Islam zu tun haben und ihre Taten unislamisch sind, und die Moschee ein Gottesdienst, eine Stätte des Gottesdienstes ist und ein Ort des Friedens ist. Und die Jamaat Ahmadiyya hat die Paris-Attacken verurteilt. Dieser Sender hat auch ein Interview genommen und einige Teile des Interviews gezeigt. Genauso ein anderer Fernsehsender mit über 10 Millionen Zuschauern hat 5-mal am Tag diese Nachricht gezeigt, dass die größte Moschee von Japan in Tsushima eröffnet wurde. Und die Eröffnung ist nach den Paris-Attacken geschehen, und der Imam der Jamaat Ahmadiyya ist von London hierher angereist. Und während der Nachricht über die Eröffnung hat er auch die Khutbah von mir gezeigt und auch einige Szenen der Eröffnung gezeigt. Genauso TVS, ein berühmter Fernsehsender mit über 10 Millionen Zuschauern, hat eine Nachricht gezeigt, dass nach den Paris-Attacken nur eine Woche vergangen ist und in Japan wurde die größte Moschee eröffnet,
Diese Moschee hat eine Jamaat gebaut. Und ihr Kalif hat die Attacken von Paris als unislamisch und unmenschlich bezeichnet. Und man zeigte verschiedene Szenen der Moschee und auch ein Foto des verheißten Messias al-Islam. Auch dies wurde 3-mal am Tag gesendet. TVHA hat auch mehrere Millionen Zuschauer. Und es wurde die Nachricht gezeigt, dass der Islam nach den Paris-Attacken sehr unter Beobachtung ist und die Ahmadiyya Muslim Jamaat diese Moschee gebaut hat. Und das ist die größte Moschee von Japan. Und der Imam der Jamaat der Ahmadiyya hat die Paris-Attacken als unislamisch bezeichnet und gesagt, dass diese Moschee all dies verurteilt und sie wird die Quelle des Friedens sein. Jeder, der möchte, kann diese Moschee aufsuchen. Und während der Nachricht wurden verschiedene Szenen der Moschee gezeigt und auch der Freitagsansprache. Auch das wurde mittags und abends gesendet. Nagoya TV hat auch eine große Zuschaueranzahl, über 10 Millionen. Und sie sagen, dass in Tsushima die größte Moschee gebaut wurde und die Anwesenden gesagt haben, dass ihre Herzen froh sind, dass diese Moschee gebaut wurde, aber auch verzweifelt sind, warum in Paris so viel Blut vergossen wurde. Und in dieser Zeremonie wurde auch für den Weltfrieden gebetet und man zeigte verschiedene Szenen der Eröffnung der Moschee. 2-mal wurde diese Nachricht gesendet. Durch die Zeitungen sind durch die Segnung Gottes die Nachrichten dieser Eröffnung verbreitet worden. Eine Zeitung mit 10 Millionen Auflage und eine der größten Zeitungen der Welt hat eine Überschrift gezeigt, dass der wahre Islam durch diese Moschee, durch diese neue Moschee gezeigt wurde. Und es wurde für die Paris Opfer gebetet. Dann hieß es, dass über 200 Ahmadis in Japan leben und ein Freitagsgebet am 20. November verrichtet haben in Tsushima, in ihrer neuen Moschee, bei der Eröffnung der Moschee. Und dort hat man auch für die Paris-Opfer gebetet und verschiedene Delegationen aus dem Ausland waren da. Und der Imam der Ahmadiyya Muslim Jamaat hat in seiner Ansprache die Paris-Attacken als ein Verbrechen gegenüber der Menschheit bezeichnet und hat die Terroristen verurteilt und die Mitglieder der Jamaat angewiesen, dass sie auch an das japanische Volk die wahre Lehre des Islams überbringen sollen. Diese Nachricht wurde im Internet durch verschiedene 5 Webseiten gezeigt, verschiedene Webseiten von Japan. Und es sind mehrere Millionen, die diese Websites aufsuchen. Eine Zeitung, die über 8 Millionen Auflage hat die Nachricht gezeigt, dass unser Glaube Toleranz ist und die Jamaat Ahmadiyya Japan und die Moschee der Jamaat Ahmadiyya Japan ist ein Zentrum des Wissens in Tsushima. 4 Minarette und eine Kuppel schmücken diese größte Moschee von Japan und 500 Menschen können dort beten. Im 2. Stock gibt es Büros. Diese Moschee die Türen dieser Moschee sind für alle offen. Und er sagt, dass das ist jene Jamaat, deren Lehren vollkommenen Frieden predigen. Und die Jamaat ist auch sehr bemüht, um Menschenleben zu retten. In Kobe, Niigata und im Nordosten Japans sind den Erdbeben und bei der Flut hat diese Jamaat als erstes ihre
Dienste zur Verfügung gestellt. Auch diese Nachricht wurde auch online verbreitet und es gibt über 7,5 Millionen Menschen, die diese gelesen haben oder lesen. Dann gibt es eine Nachrichtenagentur in Japan, die verschiedene Sender und Zeitungen mit Nachrichten versorgt. 75 verschiedene Medien versorgt sie und viele, viele Millionen Menschen erreichen ihre Nachrichten. Diese Nachrichtenagentur sagte, dass die größte Moschee von Japan gebaut wurde. Sie möchte Frieden verbreiten. In Tsushima wurde dieses Zentrum eröffnet und gemäß der Jamaat gibt es 500 Menschen, die darin beten können. Und insofern ist das die größte Moschee Japans. Der Imam der Jamaat Ahmadiyya, der aus Großbritannien angereist kam, sagte über die Paris-Attacken, dass dies unmenschlich und tyrannisch war und zu Gottes Zorn führt. Und er sagte, dass wir nicht ein Schwert brauchen, um den Islam zu verbreiten, sondern unsere üblen Taten bekämpfen müssen. Und er hat den Extremismus verurteilt. Auch verschiedene, über 100.000 Menschen haben diese Nachrichten gelesen. Genauso eine andere Zeitung Japans sagt, dass die größte Moschee von Japan eröffnet wurde und die Ahmadiyya Muslim Jamaat und ihr Oberhaupt Mirza Masroor Ahmad ist am 20. November hat er diese Moschee in Tsushima in Japan als größte Moschee Japans eröffnet. Und er sagt, dass er Terrorismus verurteilt. Und dann schreiben sie weiter, dass man den Islam nicht mit Gewalt verbreiten darf, sondern dass das völlig falsch ist. Und alle Menschenleben, die verloren gehen, führen zu dem Zorn Gottes gegenüber diesen Menschen, die dies tun. Durch diese Fernsehsender und Zeitungen und Internet und Websites wurden ungefähr durch diese Eröffnungszeremonie die Nachrichten, die dort gezeigt wurden, ungefähr 50 Millionen Menschen erreicht. Das sind Zeichen der Unterstützung und Hilfe Allahs, die durch die Moschee wir gesehen haben, dass die wahre Lehre des Islams durch die Moschee verbreitet wurde. Auf der anderen Seite sehen wir die Mullahs, wie sie ihre Wut zeigen, und der verheißene Messias der Islam hat bereits dazu gesagt, dass diese Menschen dazu verdammt sind, diesen Wut zu zeigen. Auch über Japan sagte dies der verheißene Messias der Islam. Natürlich muss der Mullah dies tun. Der verheißene Messias der Islam hat gesagt, ich bin der Überzeugung, dass wenn von meiner Seite ein Buch in Japan veröffentlicht wird, dann werden diese Mullahs auch nach Japan reisen, um Feindschaft gegen mich zu sehen. Aber Allah, das, was Allah wünscht, wird passieren. Und als ich 2013 Japan besuchte, auch damals gab es einen Maulvi von Pakistan, und der nach Japan ging und sagte, dass mein Vater die Mission hatte, dass egal wo die Qadianis hingehen für Tabligh, dass wir da hingehen werden
und dort ihr Tabligh behindern werden. Und als er im Jahre 2013 dort war, dieser Molvi, sagte er, dass diese Leute, die Ahmadis, so aufrichtig in ihrem Glauben sind. Er hat in seiner Rede gesagt, dass sie ihre Zeit und ihre Finanzen und ihr Leben opfern. Und er sagt über mich, dass durch seine Besuche ich jedes Jahr nach Japan kommen werde und in jedem Land reisen werde, um diese Mission zu stoppen. Das sind ihre Versuche, möge Allah ihr Übel beseitigen. Und über diese Jung News, die zurzeit läuft, ist nicht von heute, sondern von 2013, dass man die japanische Regierung dazu aufrufen wird, die Jamaat zu verbieten in Japan. Das ist deren Vernunft, die sie besitzen. Das ist in Nagoya gewesen, aber auch in Tokio gab es eine Veranstaltung, eine Rezeption mit 63 japanischen Gästen. Ein Priester der buddhistischen Religion war anwesend, ein Chief-Priester, ebenso ein Kanzler der Universität, ein berühmter Poet und dann verschiedene Journalisten, berühmte Politiker und auch ein Präsident einer großen Autofirma. Viele waren dort anwesend. Der Universitätskanzler, Herr Urano Tatsuno, sagt, dass ich darüber dachte, was Sie uns erzählen werden, aber in den 20 Minuten haben Sie über die vergangene Geschichte und über die Zukunft so kompakt berichtet, mit Beweisen, uns über die Gefahren des Krieges unterrichtet und gezeigt, wie wir uns von Kriegen fernhalten können und innerhalb von kürzester Zeit auch die Lehre des Islams uns gegeben. Er sagt über meine Rede, dass diese Rede, in der dies alles gesagt wurde, in Englisch und Japan, in ganz Japan verbreitet werden sollte. Ein Reporter einer christlichen Zeitung sagte, wenn die japanische Jamaat Ahmadiyya nicht vor uns gekommen wäre, dann hätten wir nicht die Gelegenheit gehabt, die schöne Seite und das schöne Gesicht des Islams zu sehen. Ein Freund, Herr Yuko, sagte, dass der Kalif unsere Augen geöffnet hat und uns Dinge gesagt hat, über die wir nie nachgedacht haben. Und wir wussten nicht, dass diese Gefahren vor uns sind, die Sie genannt haben. Wie zerstörerisch der Krieg ist und wie die Atomangriffe uns schädigen können, das haben wir heute erfahren. Und einer sagte, dass während des Zweiten Weltkriegs auf Hiroshima die Atombombe geworfen wurde und die Verurteilung durch den Imam Jamaat Ahmadiyya ist eine großartige Sache und wir sehen, wie die Jamaat sich um den Frieden bemüht. Nach dem Zweiten Weltkrieg hatte Hazrat Khalifatul Masih Sani, Hazrat Muslim Maud eine Rede gehalten und ich hatte diese zitiert und auch der zweite Kalif hatte gesagt, dass das, was ich dort auch zitiert hatte, dass es ist unsere Pflicht, religiöse Pflicht und moralische Pflicht, dass wir vor der Welt ganz klar und deutlich sagen, dass wir solche Angriffe und solches Blutvergießen niemals gutheißen können, wie es in Japan passiert ist. Egal, ob den Regierungen dies gefällt oder nicht, sagt Hazrat Muslim Maud Khalifatul Masih Sani, egal, ob es den Regierungen gefällt oder nicht, aber wir werden dies so sagen. Dann ein großer Priester der buddhistischen Religion sagte, ich bin Buddhist, aber durch die Worte des Imams der Jamaat Ahmadiyya haben sich unsere Augen mit Tränen gefüllt. Nach dem Mulakat betete er auch mit uns und blieb dort sitzen in der Halle und hatte Tränen in den Augen und im Jahre 2013 hat er mich auch gesehen und ein Freund hatte ihm gesagt, sie sollen beten,
dass Allah ihnen sein Wesen zeigt. Er sagte, ich glaube gar nicht an Gott. Wie soll ich dafür beten? Und heute traf mich dieser buddhistische Priester und er betete mit uns sogar und hatte auch Tränen in den Augen. Ein japanischer Freund sagt, ich habe heute gelernt, dass diejenigen, die den Islam mit dem islamischen Staat verbinden, mit Daesh, mit dem islamischen Staat verbinden, dass das völlig absurd und falsch ist. Heute hat der Imam der Jamaat Ahmadiyya uns die wahre Botschaft des Islams gegeben und ich stimme den Worten des Imams der Jamaat Ahmadiyya zu, dass wir eine Veränderung hervorrufen müssen. Heute gibt es verschiedene Kräfte, die dafür wirken, Kriege zu führen und unschuldige Menschen zu töten. Das alles ist falsch. Und eine japanische Frau sagte, dass ich über den Islam dachte, dass der Islam eine gefährliche Religion ist. Aber die Rede des Imams der Jamaat Ahmadiyya hat mir gezeigt, dass der Islam die größte und friedlichste Religion ist. Und es ist für mich sehr verwundernswert. Der Imam der Jamaat Ahmadiyya hat über die 70. den Jahrestag des Atomkriegs oder des Atomabwurfs auf Japan gesprochen und er weiß über die Geschichte Bescheid und seine Liebe zu den Menschen ist sehr bewundernswert. Ein japanischer Freund sagt, dass die heutige Zeremonie gezeigt hat, dass Islam Ahmadiyya eine sehr schöne Religion ist. Viele japanische Menschen glauben, dass der Islam eine schlimme Religion ist, aber ich kann bezeugen, dass ihr Kalif für Frieden steht. Und er hat gesagt, dass wir das nicht wiederholen dürfen, was vor 70 Jahren passiert ist. Und er hat das genau richtig und wahr gesagt. Ein japanischer Freund sagte über seine Gefühle, heute habe ich die Rede des Kalifen gehört und mitbekommen, wie groß der Unterschied zwischen dem IS und den wahren Muslimen ist. Alle meine Verzweiflungen und Sorgen sind weggegangen. Und das, was er gesagt hat, ist völlig richtig, dass wir uns in Richtung des 3. Weltkriegs bewegen. Und der Kalif hat uns auf unsere Verantwortungen aufmerksam gemacht, dass wir alles versuchen sollten, diesen Krieg zu stoppen. Eine Frau sagt, viele Menschen verbinden den Islam mit üblen Dingen. Aber heute habe ich erfahren, dass der Islam völlig etwas anderes lehrt. Der Islam ist eine Religion, die Frieden verbreitet. Sie sagt, ich bin nicht so alt, deswegen kann ich nichts über den 2. Weltkrieg sagen, aber der Imam der Jamaat Ahmadiyya hat unserem Volk gegenüber eine Güte gezeigt, die unvergleichbar ist. Ein japanischer Freund sagt, dass heute der Kalif der Jamaat eine großartige Botschaft für uns gegeben hat, nämlich, dass wir alle Bomben und Waffen, die heute existieren, dass die viel gefährlicher sind und größer sind als die von früher. Und der Kalif sagte, dass dies nicht die Zeit ist, um gegeneinander vorzugehen, sondern um tolerant zu sein und Einigkeit zu zeigen. Und der Kalif hat uns Japanern auf unsere Verantwortungen aufmerksam gemacht, denn wir wissen, wie zerstörerisch ein Krieg sein kann. Der Kalif sagte, Japan sollte seine Geschichte vor den Augen haben und in erster Linie versuchen, für den Frieden sich zu bemühen. Ein weiterer Freund sagte, Sie sind gekommen, um die Japaner zum Islam einzuladen. Wir treffen sehr selten Muslime, aber ich bin stolz darauf, dass ich heute den Führer der Muslime treffen kann. Er sagt, wir können nicht sagen, wann der Krieg kommen wird, aber ich glaube jetzt, dass wir diesen Krieg stoppen können, aber dazu müssen wir uns nach den Worten des Kalifen richten. Dann sagt er, ich habe keine Bauchschmerzen zu sagen, dass die wahre Lehre des Islams, die der Kalif präsentiert, dass das gut für unser Land ist. Ein Journalist sagte, dass diese Botschaft die Botschaft des Friedens ist. Sie haben uns gezeigt, wie Japan sich verhalten sollte, um Krieg zu stoppen und Frieden zu verbreiten. Das ist richtig, was Sie sagen. Das ist die
Notwendigkeit der Zeit und sie spüren unseren Schmerz durch die Atombombe, den wir erfahren haben. Genauso gab es viele weitere Menschen, die ihre Eindrücke schilderten. Ein japanischer, muslimischer Freund, Ismail Hirano Sahib, sagt, ich bin Muslim, aber von keinem muslimischen Gelehrten habe ich solche Worte gehört wie heute. Sie haben alles gezeigt, was es über den Krieg zu wissen gibt. Ich lese den Koran, aber ich kenne nicht alles, was Sie gesagt haben. Ich bin sehr glücklich, dass der Kalif anhand der Quellen des Heiligen Koran die friedliche Lehre des Islams gezeigt hat und nicht einfach so, sondern diese wahre Lehre gezeigt hat. Keiner kann sagen, dass der Kalif nicht den Islam repräsentiert, sondern alles, was der Kalif der Jamaat Ahmadiyya gesagt hat, hat er gemäß dem Heiligen Koran gesagt und gesagt, was der wahre Islam ist. Er sagt, ich habe niemals über den Islam so vieles gewusst. Ich habe nie über den Dritten Weltkrieg nachgedacht, aber heute merke ich, wie gefährlich der Dritte Weltkrieg für die Welt ist. Und ich bin dem Kalifen dankbar als Muslim. Ein Präsident, Vorsitzender einer großen Autofirma sagte, Ihre Worte sind eine Führung für die ganze Welt. Ein Freund, der ein Geschäftsberater ist und auch ein Poet ist, er hat ein Buch geschrieben über Frieden und Liebe. Er traf mich und sagte, alles, was ich in dem Buch geschrieben habe, haben Sie besiegelt mit Ihren Worten. Auf der einen Seite sehen wir, wie diese Leute, die unsere Botschaft hören, dies sagen, dass der Islam die wahre, friedliche Religion ist. Und auf der anderen Seite sehen wir westliche Politiker, die sagen, dass die Lehre des Islams Extremismus beinhaltet und auf irgendeine Art und Weise deswegen die Muslime zu Extremismus neigen. Sie sehen nicht, wie viel Prozent der Muslime diese Terroristen unterstützen. Und wenn sie so etwas sagen, dass die islamische Lehre Extremismus beinhaltet, egal ob sie aus Großbritannien sind, diese Politiker oder woanders herkommen, diese Menschen möchten auch normale Muslime gegen sich aufhetzen und dann wird wieder Unfrieden kommen. Deswegen sollten die westlichen Politiker, die über den Islam denken, dass er Extremismus und Härte lehrt, sollten darüber nachdenken und nicht einfach so unüberlegt solche Aussagen machen. Und solche Ahmadis, die diese Menschen kennen, diese Politiker, sollten versuchen, diese zu beraten und auch diesen zu sagen und diesen zu erklären, was es heute denn, welche Worte man heute wählen sollte für den Frieden der Welt. Und man sollte nicht solche Aussagen machen, die dazu führen, dass in der Welt Unfrieden verbreitet wird. Möge Allah diesen Menschen Vernunft geben. Durch die Segnungen Gottes ist die Eröffnung der Moschee, und wie ich gesagt habe, hat es sehr positive Auswirkungen gehabt. Möge Allah die Jamaat in Japan auch die Möglichkeit geben, dass sie durch diese Vorstellung des Islams, die durch die Moschee passiert ist, dass sie dies weiter verbreiten und ausweiten können und die Erwartungen, die die Japaner jetzt an die Ahmadiyya Muslim Jamaat haben, dass diese auch erfüllen und gemäß dem Wunsch des verheißenen Messias al-Islam dort die Botschaft der Ahmadiyya sehr schnell sich verbreitet und sie sich darum bemühen. Wie ich gesagt habe, der Hass und der Neid der Maulvis, auch in Pakistan, den sehen wir. Den Fortschritt der Jamaat, wenn sie diesen sehen, dann lodert ihr Feuer des Neides und des Hasses auf. In den letzten Tagen möchte ich auch sagen, dass ein tyrannischer
Akt geschah durch diese Maulvis und Extremisten in Pakistan, in Jhelum, wo einige Ahmadi, die eine Fabrik hatten sie dort, und diese Fabrik wurde angezündet und man wollte versuchen, dass die Ahmadi-Mitarbeiter und dass sie auch lebendig verbrannt werden, aber durch die Segnungen Gottes haben sie keinen Erfolg gehabt, aber jedenfalls haben sie viel finanziellen Schaden angerichtet. Diese Leute denken, dass sie dadurch die Ahmadiyyat beseitigen und entfernen können. Dass sie den Glauben der Ahmadis beseitigen können, dass sie die Ahmadis von der Ahmadiyyat entfernen können. Über diese Menschen, die Feuer anzünden, hat Allah gesagt im Heiligen Koran: Wenn diese Menschen nicht sauber machen, dann wird das Feuer der Hölle diese Menschen erreichen. Ist für sie vorherbestimmt. Was die Ahmadis angeht, in dieser schwierigen Zeit, wenn solche schwierigen Zeiten kommen, dann wird ihr Glaube nicht weniger werden, sondern steigen und wachsen. Auch 1974 haben diese Menschen Feuer angezündet, und versucht, die Ahmadis abzubringen, aber kein Wunsch ist in Erfüllung gegangen und dieser Wunsch kann niemals in Erfüllung gehen. Das waren Sehnsüchte, die sie hatten, und wir haben gesehen, wie diese Menschen bettelten. Das ist die Vorgehensweise Gottes mit der Jamaat. Diese Prüfungen werden unseren Glauben nicht erschüttern, sondern festigen. Wenn wir finanziellen Schaden haben, dann wird Allah dies noch mehr zurückgeben uns. Es gibt viele Ahmadis, die diese Prüfung durchgemacht haben, und dann mehr als früher hat Allah ihnen gegeben. Wenn diese Ahmadis einen Schaden erleidet haben, dann wird dies auch wieder kompensiert werden. Diese Fabrik wurde von dem Sahib Zada Mirza Munir Ahmad Sahib, hat sie gehört, Sohn von Mirza Bashir Ahmad Sahib, und seine Kinder waren die Besitzer dieser Firma. Ich bin sehr glücklich darüber, dass sie das gemacht haben, was ein wahrer Gläubiger machen sollte bei diesem Schaden. Das haben sie getan und haben nur Gott gegenüber Dankbarkeit gezeigt. Allah hat auch ihre Mitarbeiter beschützt und auch die Frauen und Kinder beschützt und ihre Ehre beschützt. Mirza Nasir Ahmad Tariq, der große ältere Sohn von der auch dort gewohnt hat dort und der Chef ist dieser Firma, und auch sein Sohn, sein Haus befand sich in der Fabrik, und der Sohn war eine Stunde vorher wegen seiner Frau nach Lahore gereist, und er war dort nicht anwesend, aber Mirza Nasir Ahmad Sahib und seine Frau waren anwesend dort zu Hause. Als diese Menschen anfingen, die Fabrik anzugreifen und ihr Haus anzugreifen, sind sie auch hineingegangen in das Haus und haben Feuer angezündet. Aber Allah hat sie gerettet. Und die Polizei kam dort und hat diese Leute nicht beseitigt oder daran gehindert oder festgenommen, aber zumindest sind sie weggegangen von dem Haus und gingen hinaus und haben dann sich beschützen können. Und genauso viele Ahmadi-Mitarbeiter gingen in den Dschungel, in den Wald, und die Khuddam haben sie dann wieder in Schutz gebracht. Ein Security in Charge der dort ein
Eingang war, wurde festgenommen von der Polizei. Möge Allah ihn schnell wieder Freiheit gewähren. Qamar Ahmad heißt er. Und möge Allah auch den Richtern die Kraft geben, Gerechtigkeit walten zu lassen. Ebenso Mirza Nasir Ahmad wurde unter Hausarrest geführt und man hatte ihn auf Bewährung festgenommen und dann hat die Polizei ihn freigelassen. Man hat also den Angreifern völlige Freiheit gewährt und diejenigen, die angegriffen wurden, die haben verschiedene Strafen bekommen. Mirza Nasir Ahmad ist auch Ahmedi Zilla Jhelum. Der Angriff, der stattfand, es scheint, dass dies geplant war, weil er Amir Jamaat ist. Und auch Dinge leitet. Und sie dachten, wenn wir den Amir festnehmen, dann werden die Ahmadis weglaufen. Das ist ihr Plan gewesen. In der Fabrik wusste keiner, was passiert war. Und es wurde schwer für sie, dort hinauszugehen, aber die Angreifer hatten auch verschiedene Bulldozers versammelt und auch Feuer und Benzin versammelt und die Polizei kam nicht. Die Polizei kam dann erst, oder einige Institutionen kamen sehr spät, als alles schon unter Feuer war. Jedenfalls haben sie 1, 2 Leute auch dort retten können, auch den Besitzer. Die Schwiegertochter von Mirza Nasir Ahmad hat mir geschrieben, dass die Frau von Qamar Sahib, der festgenommen wurde, und wegen der Entehrung des Korans wurde er angeklagt. Und sie sagt, dass ich sie getroffen habe, die Frau, und ich war sehr verwundert, dass die Frau von Qamar Sahib gelächelt hat, als ob nichts passiert wäre. Obwohl ihr Mann eine solche Anklage erfahren hat. Möge Allah ihre Geduld erhöhen und auch die Feinde zu ihrem Ende führen. Die Frau von Mirza Nasir Ahmad und ihre Schwiegertochter und auch die Kinder haben Dankbarkeit gezeigt. Und das ist sehr... Ich hatte mich darum gesorgt, dass nicht diese Menschen irgendetwas sagen, was undankbar ist, aber die Briefe von seinem Sohn und seiner Schwiegertochter und auch Mirza Nasir Ahmad habe ich selber gesprochen. Und auch die Briefe, die ich von den Verwandten bekommen habe, zeigen mir, dass diese Menschen Gott gegenüber dankbar sind und gesagt haben, dass sie zufrieden sind mit der Zufriedenheit Gottes. Möge Allah sie belohnen und auch ihnen die Kraft geben, dass sie diese Blutsverwandtschaft, die sie mit dem verheißenen Messias haben, dass sie auch ein großes Vorbild gezeigt haben. Die Finanzen sind eine Sache, die kommen und gehen. Geld kommt und geht. Allah hat ihnen das gegeben. Er kann ihnen das auch jetzt geben und wird ihnen noch mehr geben als früher. Er wird ihnen noch mehr geben als früher. Möge Allah auch diese Menschen vor den falschen Anklagen bewahren und auch Qamar Sahib, welcher der Sicherheitsmann dort war, der eine große Anklage dort erfahren hat, Tohine Koran, also dass er den Koran entehrt hätte, obwohl die größte Ehre gegenüber dem Koran die Ahmadis entgegenbringen. Jedenfalls ist das auch sehr schön, dass einige Nicht-Ahmadis in Pakistan, haben wir das gesehen, dass einige Nicht-Ahmadis diese Tyrannei auch gegenüber dieser Tyrannei auch etwas gesagt haben, und auch in einem Fernsehsender hat der DPO und einige Politiker gesagt, dass sie Gerechtigkeit walten lassen werden und diese Leute festnehmen werden. Und auch diejenigen, die dieses Programm gemacht haben, diese Fernsehprogramme, der Moderator hat auch sehr
direkt über diese Tyrannei gesprochen. Und dort gibt es 2 kleine Jamaats, die wir haben, Gala Gojra und Hamuda. Auch dort wurden Moscheen angegriffen. Eine Moschee wurde dort geschlossen. Die Maulvis griffen diese Moschee an und haben dort auch vieles gestohlen und dann angezündet und dann gewaschen und dann dort gebetet und dann hat man sie dort raus, die Polizei hat sie dann rausgeworfen und die Moschee geschlossen. Aber diese 2 Jamaats befinden sich auch in großer Gefahr. Möge Allah alle Ahmadis dort beschützen. Und möge Allah auch in Pakistan Gerechtigkeit hervorbringen. Und auch die Arbeiter, die in dieser Firma gearbeitet haben, die Fabrik gearbeitet haben, die jetzt keine Arbeit haben, möge Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله